Ich wuchte. Hugo. Tanzkessel. Tanzkessel. Jetzt. Okay. Wer ist Hugo? Hubertus. Die Idee mit dem Tanzkessel war ein bisschen geiler im Auto? Yep, ich dachte auch, dass Musik läuft. Ach, der in der 7. den Tanzwettbewerb gewonnen hat. Ja. Und in der 8. Was ist eigentlich jetzt gerade das Problem gewesen? Das hier ist toxisch für mein Selbstwertgefühl. In der Theorie habe ich mir vorgestellt, dass ich mindestens ein halbes Dutzend hotte Boyfriends mitbringe, wenn die mich alle beneiden, wenn ich schon my past facen muss. Boy, babe, trust me. Ladies. What? Life's not worth a damn till you can say I am what I am. I am what I am. I don't want praise. I don't want pity. I bang my own drum. Something gets noise. I think it's pretty. And so what if I love you sparkle and it bangle? Why not try to see things from a different angle? Na? Du musst keine Angst haben. Ich dachte nur, es wäre gut, wenn du dich entschuldigst. Bei Hugo. Ach komm, jeder war ein Arschloch als Teenie. Ich nicht. Und außerdem, Hugo sieht total happy aus. Ja. Gib deine Hand. Siehst du diese schmale Linie, die nach hinten immer breiter wird? Unter Handlesern nennt man die Vollpfostenlinie. Du bist ein Vollpfosten. Weißt du, Leute reden sich so gerne ein, dass man Fehler aus der Vergangenheit nicht korrigieren kann. Einfach, damit sie sich nicht damit auseinandersetzen müssen, dass sie früher furchtbare Menschen waren. Die Wahrheit ist, man kann Fehler aus der Vergangenheit korrigieren. Man muss nur zugeben, dass man welche gemacht hat. Hugo hat ein fantastisches Leben. Der tolle Freund, ein hotten Boyfriend, ein Penthouse und ist Pilot. Und trotzdem lebt er bis heute um die schlimmen Erinnerungen aus seiner Jugend rum, die komischerweise alle mit dir zu tun haben. Und mit seinen Eltern aber, darüber reden wir nicht. Ist das so? Du kannst ihn und dich erlösen. Heute oder nie. Das ist die Wahl. Sag mal, Pilot? Aber ja, klar. Tobi, du wolltest Bier holen. Gleich. Dein Ziel in allen Ehren, aber findest du nicht, du mischst dich ein bisschen zu viel ein? Nee, weil Tobi zu Hugo geht, um sich zu entschuldigen, weil ich ein fucking Genie bin. Ätzend gewesen, ohne Scheiß. Okay. Oh. Er wollte sich gerade entschuldigen. Fucktrauma! Fucktrauma! Und, hast du gespürt? Wollen wir mal nachgucken? Ich bin schwul. Was? Ja. Ich
Ich bin schwul, ich stehe verdammt nochmal auch auf Männer. Hugo, ich... Hugo! Okay. Sorry. Hallo? Dein Freund vögelt mit der Lulu. Ich habe die zwei gerade im Keller erwischt. War ja klar. Was? Das macht er öfter. Dass du wieder petzen musst. Vielleicht haben die beiden auch eine offene Beziehung, so wie die eine von Temptation Island. Sorry, Boy, das war eine blöde... Sag mal, willst du mich verarschen? Du schaffst es nicht mal, Commitment zu faken? Was ist eigentlich genau dein Problem? Okay, Party People, die Show ist over! Es ist alles fake, ja? Und Miri? Schwulen Bars sind keine Zoos. Er will einen Zoo? Fuck. Du schon wieder. Ja, ich weiß, dein Fick dich vorhin war mehr als ernst gemeint. Aber weißt du was? Ich bewundere dich. Ich meine, du hattest es wirklich nicht leicht. Ja. Wegen dir. Ich weiß. Aber schau dir dein Leben jetzt an. Du lebst in einem Penthouse in der Großstadt, du kannst fliegen, wohin du willst und du hast einen super cuten Boyfriend. Ja. Ich hatte nur unverbindliche Sexdates mit verheirateten Männern. Ich glaube, früher, also, ich fand dich immer irgendwie gut. Und das hat mir Angst gemacht. Hui. Wie behandelst du dann erst die Typen, die du scheiße findest? Es tut mir leid. Bitte was? Es tut mir leid, was ich dir angetan habe. Für mich warst du immer so du selbst. Du hast dich nie verstellt. Für niemanden. Ich hätte es mir auch so einfach machen können wie du. Einfach? Du solltest die Bücher voller schlechter Songtexte sehen. Das ist meine Enzyklopädie. Cringe. Hier hat sich nicht so viel verändert. Nee. Aber war ein gutes Comeback, ne? Tu, dich verprügel ich jetzt nicht. Babe, nein. Gib mir lieber den Wodka. Boah, es tut mir leid, ja. Es tut mir wirklich leid, was ich getan habe. Das weißt du, ne? Ja. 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 Bringst du Arsch jetzt nicht mit mir auf die neue Freundschaft? Doch. Ich muss noch fahren. Ich nicht. Doch, du auch noch. Oh ja. Ey, Tobi, was hängst du den ganzen Abend mit dem Hinterlader ab? Halt einfach mal die Fresse. Jetzt pass mal auf, du homophobes Kacker, ja? Ich hab nichts gegen Schwule, ja, solange man mich nicht ankrapscht. Aber man muss es auch nicht so tuntig raushängen lassen wie Hubertus. Der Tobi ist doch auch ein ganz normaler Typ. Reicht's mit dir? Oh, sag mal, geht's noch, oder was? Du Arsch! Party ist over, Leute. Ja, die Party ist over. Party ist over. Und wisst ihr warum? Weil Mats wird Papa. Was? Ja, Mats wird Papa. Was? Was? Ja, oh. Du bist Papa. Ja, der Goldjunge kann jetzt nicht mehr fahren. Was machen wir? Ich kann noch fahren. Wenn ich Papa bin, kann ich schon noch fahren, Auto fahren. Komm, ich fahr euch. Bist du mir auch schuldig? I just want to see all around the world.
Penthouse war vielleicht eine etwas beschönigende Beschreibung für mein 23 Quadratmeter großes Loch, aber ich bin ja eh meistens in der Luft, deswegen, also, danke fürs Heimfahren. Habe ich gern gemacht. Schade eigentlich, dass du so ein Closet-Gay warst. Hätten schon viel früher Freunde sein können. Ich hoffe, wir können das nachholen. Ihr zwei seid so wahnsinnig süß, ne? Sagen, halt dich fern, vergiss den Scheiß, Achtung, Trauma. Ready. So, riech mal. Ah, aber du musst unbedingt den Hummus probieren, von meinem Layover in Marrakesch. Ganz feine Würze. Warte, Moment. Jetzt. So wirkt die Schärfe. Cheers. Wenn du nachher noch fliegen musst, darfst du dann überhaupt trinken? Als Pilot? Alles gut? Nein, also ja, nee. Ich bin nur aufgeregt. Also, Piloten trinken nicht, nee. Okay, dann gib das lieber mal mir. Was? Ja. Hugo! Moment. Hi, Tobi, ich hab dir schon geschrieben. Moment. Ich komme gerade nach Hause. Der Flug ist ja ausgefallen und ich habe mich gefragt, ob du vielleicht Lust hättest, dass wir uns... Von mir auch passiert. Der hat geschrubbt wie du, bis sein Zahnfleisch weg war. Dann mussten sie ihm Gewebe vom Gaumen an die Zahnhälse transplantieren. Gar nicht mal so geil. Okay. Ja. Sie gibt dir ein Signal, wenn du zu fest drauf drückst. Aha. Ah, das kitzelt. Danke. Pfannkuchen? Ja, mach den Shampoos doch schon mal auf. Fühl dich wieder heim. Cheesy. Augen zu. Okay. Stell die Flasche ab. Augen drehen. Und Mund auf. Okay. Augen auf. Hui.
So schlimm ist das Landleben noch gar nicht. Gut, nach kleinen Startschwierigkeiten. Traumatherapie mit Apfelmus? Sorry. Hugo, ich gebe mir wirklich Mühe, dass du hier eine gute Zeit hast. Ja, und ich gebe mir Mühe, die Vergangenheit hinter mir zu lassen. Aber sie taucht halt immer wieder auf. Zieh ein bei mir. Bitte was? Gleich morgen, ohne Scheiß. Bring alles mit, was du hast. Ich meine, dein Schuhkarton in München, das ist ja auch nicht wirklich was für einen Piloten, oder? Außerdem, es hat doch so lange gedauert, bis wir uns gefunden haben. Und ich will dich auf keinen Fall mehr verlieren. Was sagst du? Fuck, das ist irgendwie geschwollen hier, oder? Ich sehe nichts. Doch, ich hatte immer nicht so viel Fruchtsache. Ich muss aufs Klo.